Sehen Sie, was Kaffee mit Ihren Gelenken macht. Wenn Sie unter Gelenkbeschwerden leiden, gibt es verschiedene Faktoren, die den Zustand Ihrer Gelenke beeinflussen können. Und einen davon nehmen Sie möglicherweise jeden Tag zu sich, ohne darüber nachzudenken. Ich arbeite seit über 20 Jahren mit Menschen. In dieser Zeit habe ich viele Menschen gesehen, die mit Gelenkbeschwerden zu kämpfen haben, die so stark sind, dass alltägliche Aktivitäten schwieriger werden. Längeres Gehen, Autofahren oder eine ruhige Nacht zu verbringen. Wenn Sie Hilfe suchen, haben viele bereits verschiedene Ansätze ausprobiert. Schmerzmittel können unangenehme Empfindungen oft nur vorübergehend reduzieren. Auch Physiotherapie bringt häufig nur eine kurzfristige Verbesserung. Hyaluronsäure-Injektionen können dabei helfen, Beschwerden zu lindern, müssen jedoch regelmäßig wiederholt werden. Eine Operation bleibt eine letzte Möglichkeit. Und viele Menschen suchen auch nach solchen Eingriffen weiterhin nach Möglichkeiten, ihren täglichen Komfort zu verbessern. Das Problem ist, dass Gelenkbeschwerden viele verschiedene Ursachen haben können. Deshalb ist es wichtig, nicht nur auf eine kurzfristige Erleichterung zu achten, sondern auch den allgemeinen Zustand des Körpers zu unterstützen. Wussten Sie, dass Gelenkbeschwerden nicht nur mit Veränderungen des Knorpelgewebes zusammenhängen können? Der Zustand der Gelenke hängt von vielen Faktoren ab: Alter, Lebensstil, Ernährung und körperliche Aktivität. Einige Experten weisen auf die Bedeutung der Mikrozirkulation hin, den Prozess, durch den Gewebe mit wichtigen Nährstoffen versorgt wird. Mit zunehmendem Alter können natürliche Prozesse im Körper die Beweglichkeit und den Komfort der Gelenke beeinflussen. Wenn Sie morgens Steifheit bemerken, Knacken oder Klicken bei Bewegungen hören, Beschwerden bei Wetterwechsel verspüren oder Schwierigkeiten haben, lange zu stehen oder Treppen zu steigen, kann dies ein Zeichen sein, mehr auf die Gesundheit Ihrer Gelenke zu achten. Wenn Ihnen mindestens eines dieser Symptome bekannt vorkommt, ist es wichtig, den Körper ganzheitlich zu unterstützen. Unabhängig davon, welche Mittel Sie verwenden, hängt der Komfort Ihrer Gelenke von regelmäßiger Pflege und einem passenden Ansatz ab. Mit der Zeit können selbst einfache Bewegungen schwieriger werden. Lange Spaziergänge, Treppensteigen oder alltägliche Aufgaben können mehr Anstrengung erfordern. Deshalb ist es wichtig, nicht zu warten, bis Beschwerden die Lebensqualität beeinflussen. So wie ein kleiner Riss in einer Scheibe mit der Zeit größer werden kann, benötigen auch die Gelenke Aufmerksamkeit und Unterstützung. Ein moderner Ansatz zur Unterstützung der Gelenke umfasst eine ausgewogene Ernährung, einen aktiven Lebensstil und natürliche Inhaltsstoffe, die helfen können, die Beweglichkeit und den Komfort bei täglichen Bewegungen zu unterstützen. Viele Menschen suchen nach einer Lösung, die ihnen hilft, aktiv zu bleiben, sich besser zu fühlen und ihre Lieblingsbeschäftigungen ohne unnötige Beschwerden zu genießen. Erfahren Sie mehr über diesen Ansatz in einem kostenlosen Video, in dem es um die Unterstützung der Gelenke, Beweglichkeit und Komfort für Menschen über 50 Jahre geht. Stellen Sie sich vor, dass alltägliche Bewegungen wieder leichter fallen und gewöhnliche Aktivitäten mehr Freude bereiten. Klicken Sie auf die Schaltfläche unten, um mehr über die Unterstützung der Gelenkgesundheit zu erfahren. Flows through the landscape. The water moves slowly around smooth stones, reflecting the clouds and trees nearby. Sitting beside the river, people can enjoy the peaceful sounds of nature, watch the movement of the water, and simply take a moment to appreciate the surroundings. Throughout the year, nature changes its appearance. Spring brings fresh colors and new growth, filling the landscape with bright shades. Summer creates warm days surrounded by green fields and blooming plants. Autumn transforms forests into a place full of golden and orange tones, while winter covers the scenery with a quiet layer of snow, creating a completely different view. Many people enjoy spending time outdoors by walking through parks, exploring forest paths, or visiting places with beautiful views. Photography, painting, and simple walks are popular ways to capture special moments and remember the atmosphere of these locations. Nature also inspires creativity and imagination. Writers, artists, and photographers often find new ideas while observing landscapes, animals, and the changing seasons.
The natural world provides endless examples of harmony, colors, and movement. Every corner of nature has something interesting to discover. A small flower growing near a path, the sound of rain falling on leaves, or the reflection of mountains on the surface of a lake can become memorable moments. These simple experiences remind people to notice the beauty that surrounds them every day. Nature is a place where time feels different. Away from everyday distractions, people can enjoy quiet landscapes, explore new places, and create unforgettable memories surrounded by the beauty of the world. Far away from the busy rhythm of cities, there are peaceful places where forests, rivers, and open landscapes create a unique atmosphere. These natural areas offer a chance to slow down, observe the world around you, and enjoy the simple beauty of every moment. Early in the morning, when the first rays of sunlight appear between the trees, the forest begins to come alive. The gentle sounds of birds, the movement of leaves in the breeze, and the fresh air create a calm and welcoming environment. Every path has its own character, with different plants, colors, and small details waiting to be discovered. Walking through a forest trail, you can notice the variety of shapes and textures around you. Tall trees stretch toward the sky, small flowers grow near the ground, and moss covers old stones along the way. The combination of light, shadows, and natural colors creates a constantly changing view. Not far from the forest, a quiet river flows through the landscape. The water moves slowly around smooth stones, reflecting the clouds and trees nearby. Sitting beside the river, people can enjoy the peaceful sounds of nature, watch the movement of the water, and simply take a moment to appreciate the surroundings. Throughout the year, nature changes its appearance. Spring brings fresh colors and new growth, filling the landscape with bright shades. Summer creates warm days surrounded by green fields and blooming plants. Autumn transforms forests into a place full of golden and orange tones, while winter covers the scenery with a quiet layer of snow, creating a completely different view. Many people enjoy spending time outdoors by walking through parks, exploring forest paths, or visiting places with beautiful views. Photography, painting, and simple walks are popular ways to capture special moments and remember the atmosphere of these locations. Nature also inspires creativity and imagination. Writers, artists, and photographers often find new ideas while observing landscapes, animals, and the changing seasons. The natural world provides endless examples of harmony, colors, and movement. Every corner of nature has something interesting to discover. A small flower growing near a path, the sound of rain falling on leaves, or the reflection of mountains on the surface of a lake can become memorable moments. These simple experiences remind